Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Vampyr. Wir sind letztes Mal in den Ascalon Club aufgenommen worden. Wir haben den anderen Mann nur eins verheimlicht, dass wir schon mal einen von ihnen getötet haben. Und den alten Mann, wir sprechen mal mit dem alten Mann hier. Good evening, Dr. Reid. How does it feel to be this evening's centerpiece, figuratively? Es ist gewohnt. Mir geht es gut. Mir gefällt es nicht. Es ist ungewohnt. It's quite unsettling. As a doctor, I am more used to being the observer than the subject observed. Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. Sie sind berühmt über Lord Redgrave. Sind ein Mitglied des Clubs. Keine Angst vor Vampiren. Erstmal das. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Er werde nicht über ohne Erlaubnis spricht er nicht über ihn. Okay. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Ist dieser Club nicht geheim? Sie haben um Mitgliedschaft gebeten. So you asked for membership. I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. Is not the nature of this club a secret shared by only a privileged few? My dear Dr. Reid, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. Okay. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die. Erzählen Sie mir vom Club. What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member. And a dying one at that. Sind Sie krank? Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reid. Okay. Sie sind berühmt. Mr. Dawson, of Dawson and Dawson, the wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. Okay. Also so gesehen ist er kein Vampir. Dieser Mann. Ist ein normaler Mensch. Aber hat sehr viel Geld. Über die Wache von Briefen. What do you know about the Guard of Prewin? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. Sie sind unsere Feinde. Würden Sie ihnen helfen? But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reid. Would you help them?
No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. Die Lage im West End. What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. Okay. Aber trotzdem mache ich das noch. Geld löst nicht jedes Problem. Das ist auch im richtigen Leben so. Nicht jedes Problem lässt sich mit Geld lösen. Zum Beispiel, wenn du ein Problem hast, keine richtigen Freunde zu finden, sondern die Freunde nur mit bei die Leute nur mit dir sich abgeben, weil du Geld hast. Du kannst dir keine richtige Freundschaft kaufen. Das geht nicht. Richtige Freunde sind auch für dich da, wenn du auch kein Geld hast. Und es dir schlecht geht. Und du Freunde und du Geld hast und du hast irgendwann kein Geld mehr. Sind die ersten, was gehen, was nur wegen dein Geld dir gefolgt sind die ersten, was gehen. Und die, was immer noch da bleiben, obwohl du kein Geld hast mehr, das sind wahre Freunde. Ich weiß, das ist ein bisschen ein doofes Beispiel, aber obwohl eigentlich nicht ganz, aber egal. Aber das ist zum Beispiel ein Beispiel, was man mit Problemen mit Geld nicht lösen kann. Money cannot solve every problem. This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan, sir. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan, then? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall. A formidable, unscalable wall. To isolate the deserving from the infected masses. Okay, er ist ein bisschen, glaube ich, ein kleines bisschen größenwahnsinnig, oder? Kann das sein? Es ist effizient, es ist gefährlich, es ist ungerecht. But that would segregate the rich from the poor, would it not? It would be unjust. Our only course of action must be to save England. And to save England, we have to make sacrifices. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs. And it needs it now. Kann ich mit denen Vampiren reden? Nein, mit denen kann ich nicht reden. Mit denen auch nicht. Ich kann sogar jetzt nur noch mit ihnen reden. That went well, did it not? It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago, well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Sparrow. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. So. Sie kennen Edgar Swansea. Sie haben mich ausspioniert. Skulls stehen mit der Epidemie in Verbindung. Das andere ist, den da, der hier Lord Redgrave ist die Stütze hier vom Bezirk. Also den dürfen wir nicht hier verärgern. Oder was in Whitechapel passiert ist. Das darf hier nicht passieren.
Aber erstmal, Sie kennen Edgar Swansea. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? You are spying on me. Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Wer war Fergal? Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Banshar was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod, all muscles and instinct. Quite the rare breed, ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. Sie wissen, dass ich ihn getötet habe. You do know I killed him. Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Okay, also wir wollten halt das ihn verschweigen, dass wir ihn getötet haben. Aber so, er weiß es eigentlich, dass wir ihn getötet haben. Ne? Weil er uns ja ausspioniert hat. Aber er ist stolz auf unseren Sieg. Über ihn. Der ist beeindruckt darüber. Okay. Jetzt reden wir mal damit. Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied scows in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reid, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the Skulls. Skulls sind bösartig. Einige Skulls sind friedlich. Skulls sind Opfer. Eigentlich das. Skulls sind Opfer, das ist auch... in einer Hinsicht ist es richtig, ja, weil sie sind ja Opfer der Krankheit geworden. Und sind mutiert. Ja. Und das ist eigentlich auch... Ja, ich weiß aber nicht, was er hier noch mehr sagt dazu, ne, zu denen, dass sie Opfer sind. Und was er dazu sagt. Aber ich würde sagen, einige Skulls sind friedlich. I have met peaceful and wise Skulls. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Skulls are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reid. You are now a member of the Ascalon Club and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Was findet die Infektionsquelle? Untersuche den Bürger auf die Infektion. Was frage die Anwohner nach möglicher Infektionsquellen in West End? Okay, die Anwohner fragen.
Okay. Da fragen wir mal die Anwohner. Aber ich möchte mir hier trotzdem noch ein bisschen hier mal umschauen. Ach, da geht's zur Tür raus. Von hinten raus. Ein Sammelobjekt. Kann ich jetzt mit denen reden? Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reid. Okay, so kann ich kann mit denen hier nicht sehr viel anfangen. Die da oben mit denen kann ich nicht viel machen, mit denen ja, brauche ich so gesehen 20, um ihn zu machen, aber die oberen 6. Aber kann ich doch eh nicht anreden. So. Dann gucken wir mal, wie das hier im Bezirk ist. Ja, dass da... Nein, der alte Mann, in dem, wo wir... Mit dem, was wir gesprochen haben, dass da kein Mensch, kein Vampir ist. Der ist die Stütze. Okay. Migräne. Haben wir was gegen Migräne? Ja, Kopfschmerzen ist ja fast wie Migräne. Gut, da verlassen wir das mal wieder und fragen mal in der Umgebung nach. Wegen der Infektionsquelle. Es fehlen noch ein paar Leute, was außenrum sind. Ob man immer noch mit der einen, was von den Vampir geplagt wird, mit ihr so über das reden können? Eigentlich schon, weil die ist ja trotzdem eine Anwohnerin hier. Aber der, was jetzt den Club betreibt da, der Typ da, der ist gar nicht in den Bezirk eingebettet, so gesehen. Mit denen kann man ja nicht irgendwas machen. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. So, fragen wir mal doch hier. Support the equality between men and women. Mal nach. Good evening, Miss Ashbury. And good evening to you, Dr. Reid. Über lokale Ursache der Epidemie. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. Okay. Goodbye, Charlotte. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. Wo ist denn der mit dem Laden? Hier ist der, der ist drin, okay. Da fragen wir ihn doch mal, was er weiß. A great night, what? Mal ihn erstmal. Gucken wir, ob er vielleicht Nelkenextrakt wieder bei sich hat. Ah ja. Nelkenextrakt, 3 Stück.
Mehrere davon kaufen. 3. Super. Da können wir ja das andere mit Lungenentzündung. Halt, jetzt habe ich ihn vergessen zu fragen mit Ding. Good evening, Dr. Reid. A great night, what? Ja, ist eine wunderbare Nacht. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? Not really. Wait, now that you mention it, I don't see the McPhersons in my favorite restaurants. They love delicate meals too, you understand. Thank you. It may be nothing, but I'll investigate anyway. Where do they live? They have a house in the southern part of the district, somewhere north of the railway bridge. There is a courtyard, if I remember rightly. Okay. Goodbye, Mr. Russell. I'm sure you'll take care of yourself. Bis jetzt sagen sie alle mit dem Haus. Ach, da wohnt der Kerl. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. I'm not a well man. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Can you help me? Infection is everywhere these days. But if you ever go to the park near that swanky house belonging to the Mullaneys... Yes? What about the Mullaneys? What about their house? Not enough noise for a big family with children. Not enough movement. Closed doors. What is going on in there? I wonder. You Okay. need some rest, Clarence. You should try to sleep. Women's right to vote is only the first step. Women of all countries unite. Er klopft zwar an der Tür hier, aber es macht ihm keiner auf. Support the equality between men and women. Women of all So, jetzt gucken wir mal noch zu der... Begib dich zum zweiten Infektionsherd und zum ersten Infektionsherd. Aber trotzdem möchte ich mal noch... Ja, das wird das Haus sein, oder? Ist sie da draußen gerade oder ist sie noch da unten bei ihren Ratten? Wo ist die Frau? Ach, sie läuft hier spazieren, okay. Da kann man ja auch mal sie fragen, ob sie... tasty rats. Those clever rodents are cautious now. They won't approach. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? Infection. Infection. The rats carry it, I heard. Rats. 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 Many rats around that big house. Funny smell too. Dead flesh. And where is this house? West of the park. Not very far. A big house with no sound, no light, no life left. I must Okay. go now. Goodbye, Miss Billow. Was ist, wenn ich jetzt dann... hier runter gehen würde? Wo kommen wir dann hin? Ja, eigentlich müssen wir ja noch gar nicht runter, aber... können ja mal gucken. Vielleicht führt es uns darunter. Kanalisation.
falsche Taste. Was finden wir denn hier unten? Ein Sammelobjekt, bisschen Geld. Flasche mit Alkohol, okay. Eine Blutspur. Das ist verschlossen. Da hat was geleuchtet. Gucken wir mal da lang, weil da können wir nicht durch. Das ist verschlossen. Moment. War das nicht da, wo wir gegen den Typen gekämpft haben? Yo. Okay, da kommen wir so gesehen zu den Skulls hin auch. Jetzt wissen wir eigentlich schon, wo wir sind, dahin kommen. So kommen wir zu den Skulls. Alles klar. Die, was unter der Erde leben, natürlich, ne? Halt hier leben. Da können wir ja wieder hier nach draußen gehen. Aber trotzdem ist das andere hier in der Nähe. Wo wir hier hin müssen. Warum brauchen wir dann Ladebildschirm zwischen den beiden, zwischen das Ding hier? Kann er nicht die Tür einfach aufmachen und fertig? Mann. Da braucht man 2 Minuten Ladebildschirm dazwischen den Bereichen da. Mann. Sowas. Es ist auch so wie die eine Tür, wo man schon sehen kann, was, wenn man zum Unterschlupf geht. Da sieht man zum Beispiel dahinter da, wo der eine Typ blind ist, da konnte man auch doch einfach da reingehen und dann wieder rausgehen. So ist es doch auch hier. Ich sehe doch, was hin auf der anderen Seite da ist. Warte, das eine muss ja irgendwo hier sein. Why are vampire hunters sniffing around here? I need to find out what they're after. Okay, aber ich würde sagen,
Da rein gehen wir in die nächsten Folge. Ich sag schon mal vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Haut rein. Ciao.